Moin Leute, Malzbi ist da. Ich möchte euch heute mal zeigen, wie man eine schöne Animation für das Dot Matrix Display von einem Animationsprogramm, bei mir Cinema, nach Unity bekommt und relativ wenig Schritte dafür braucht. Wollen wir mal loslegen, ne? Also ich habe meine Animation in Cinema 4D erstellt. Das ist jetzt einfach mal so eine Jackpot-Animation. So, das passiert da so, ne? Nichts Gravierendes. Und dieses werde ich in einer gewissen Art rendern. Und zwar habe ich schon vorgegeben, dass die Breite und die Höhe 180 x 70 ist. Ansonsten sind die Einstellungen egal. Ich lasse es aber als Einzelbilder ausgeben. Speichern tue ich es dann in einen extra Ordner, den habe ich Displays genannt. Und Jackpot 2 ist quasi der Präfix von diesen ganzen Daten. Jo, mache ich. Ne? Also hier ist er erstellt worden. Ich drücke auf Rendern, schwupp, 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 fertig. So. In meinem Ordner sind die Daten jetzt drin. Jetzt gehe ich ganz einfach nach Graphic Scale, importiere mir jetzt von vielen Files, Multifiles, ist auch wieder mein Ordner. Das habe ich schon mal ein bisschen vorgearbeitet, ne, dass das nicht so schlimm ist für euch. So, alle markiert, öffnen. Jetzt habe ich hier ganz viele Dinge drin, sage okay. Und jetzt habe ich hier so ein kleines Animationsframe-Ding. Graphic Scale ist super gemacht für Bitmap-Animationen, für kleine Sprites oder sonst irgendwas. Kann aber natürlich auch verschiedene andere Sachen. Aber es ist halt wirklich ein Pixelprogramm. Und hier drüben seht ihr schon, wie die Animation so abläuft, was da so passiert. Das ist hier, wäre jetzt eine GIF-Animation mit, was weiß ich, ein Bild pro Sekunde. Jenes exportiere ich gleich wieder. Und zwar als Combined Image. Und ich möchte 3 Reihen haben, also 3 Spalten. Sage ich einfach okay. Gebe mal einen. Machen wir mal ein Geld raus. Machen wir mal hier. Test. Speichern. Abgespeichert. Lade es gleich wieder. Da ist es. Und das sieht jetzt so aus. Problem jetzt ist, ich habe mein Dot Matrix Display von dem Flipper hat nur wenige Farben. Ich habe nur 3 Rottöne und das soll halt auch immer gleich aussehen. Und deswegen kann ich die Palette mit 24-Bit Farbtiefe nicht nutzen und die Größenverhältnisse 450, 45 x 630 sind auch blöd. Ich hätte gerne wirklich ein 8x8, ne? Also durch 8 teilbares Format. Da habe ich mir ganz einfach mal ein paar Sachen gemacht. Ich könnte jetzt hier ein Preset nutzen. Ich sage einfach 640 x 640 in 4-Bit Color, also nur 16 Farben. Okay, habe eine Palette mir erzeugt, wo hier drüben 3 Rottöne drin sind und schwarz. Diese 4 Farben möchte ich eigentlich nur haben. Das soll mein Sheet werden, was nach Unity reinkommt. Jetzt kann ich hier so mir ein eigenes Raster mal darstellen, damit ihr seht, so werden dann die Bilder da sein. Jetzt mache ich hier noch einen Lock rein, dass das immer so schön an die Ecken snappt. Kopieren, einfügen. Jetzt sind die ganzen Teile da drin. Und diesen weißen Rand möchte ich nicht. Zack, schwarz gemacht. Save as. Und ich nehme jetzt Bitmap und sage Jackpot 2. Bitmap aus dem Grund, dass, damit ich die Farben jetzt wirklich so habe, wie ich sie haben möchte und es auch jetzt nicht mehr komprimiert wird. Es war vorher schon rausgegangen als PNG-File, ist schon komprimiert. Ist eigentlich egal, ob da jetzt Rasterungen verschmilzen oder sonst irgendwas, das juckt mich jetzt nicht. Gut, ich habe es jedenfalls drin. Hier ist es. Packen. Einfach nach Unity in meinen vorgefertigten Ordner rein. Und dann habe ich hier Jackpot 2. Das importiere ich ganz einfach als Sprite, 2D und UI. Sage aber jetzt Multiply. Multiple. Entschuldige. Sprite Editor. Ja, Apply. Okay. Slice. Ich hätte gerne 180 x 70 Zellen. Flupp. Jetzt macht er mir schön mein Raster, wie ich es haben möchte. Von jedem Ding 1. Apply. Fertig. Noch schnell eine Animation erzeugen. Schwupp. Nenne ich jetzt auch mal Jackpot 2.
Diese Animation lege ich hier schon mal rein. Das ist ein Anzeigefenster, also eine Grafik von meiner GUI, die hinter diesem Raster liegt. Checkpot habe ich es genannt, dort wird der Checkpot 1 auch ausgeführt. Damit hier auch gesteuert werden kann, gebe ich ihm einfach nochmal eine boolische Variable hinzu. Checkpot 2. Transitions machen, nach da, nach da. Eingeschaltet soll die Animation werden, wenn Checkpot 2 true ist. So, Animation ist drin. Muss ich aktivieren. Gehen wir mal auf Fenster Animation. Ich habe ja zwar hier eine leere Animation erzeugt, Checkpot 2, aber da ist noch nichts drin. So, da ist er. Properties. Ich möchte gerne ein Sprite animieren. Das sind vorne und hinten diese leeren Fenster. Brauche ich nicht. Wo ist sie? Da ist sie. Alle markieren. Alle rein. Samplerate 12 Bilder pro Sekunde. Fertig. Das war's. Jetzt könnt ihr sehen, ich mache den mal an. Und jetzt starte ich mal. Guck dahin. Animation ist drin. So schnell geht's, wenn man weiß wie. Das wollte ich euch zeigen. Alles klar, macht's gut. Ciao.